Um ein Nautilus-Fenster als Browserfenster zu starten, klickt man auf Anwendung, Systemwerkzeuge, Dateibrowser oder man klickt auf Anwendung, Zubehör, Terminal und gibt den Befehl oder um alle Nautilus-Fenster als Browserfenster zu starten, klickt man auf Anwendung, Systemwerkzeuge, Konfigurationseditor, macht einen Doppelklick auf Apps, einen Doppelklick auf Nautilus, einen Doppelklick auf Preferences und setzt beim Schlüssel Always Use Browser ein Häkchen.